Beten wir gemeinsam miteinander und füreinander. Herr unser Gott, den Nächsten, die Nächste sollen wir lieben. Das fällt uns schwer. Manchmal nervt er, manchmal ärgert sie uns, manchmal sind wir unzufrieden. Gib uns einen neuen Blick auf unsere Mitmenschen, dass wir sehen, wie sehr du die Menschen liebst. Gib uns ein neues Gespür für unsere Mitmenschen, dass wir achtsamer sprechen und vorsichtiger kritisieren. Gib uns die Sicht darauf, dass wir nur ein Teil des großen Volkes sind, des Volkes Gottes. Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Siegne, Herr, dein Volk. Durch die Kraft des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen.